Freunde, ich mache jetzt geile, geile Bilder. Wir machen ein V. Wo sind die Hände in Bremen? Wir machen. Hu, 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 hu. Und verfolgt ein Bild, Freunde. Hu! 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 Ich will hier noch warten. Wir sind ab unten und wir suchen das Glück oder Niveau auf alle zurück. Wir singen jetzt ein Lied, was jeder versteht, weil das Lied so geht. Wir brauchen kein A, wir brauchen kein B, kein Schalala und kein Ole. Wir brauchen kein Bier und kein Verstand. Wir brauchen ein Bier in der Hand. Hier gibt's kein Niveau, kein IQ, aber dafür gibt es zu. Und wir nehmen die Hände zum Vorhaben. Hu! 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 Stimme! Hu! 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 Grazie! In der dados wurde, die enormenовалиick uns mixing die Jahre ganz gut. Wir dringen wollen. Oh! Schalni, Schalni! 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 Johnny, Johnny! Johnny, Johnny! Johnny, Johnny! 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 Johnny, Johnny! Und wir machen noch einmal ein Foul in Bremen! Die Hände! Zu früh! Zu spät! Zu langer! Zu schnell! Zu langer! Zu langer! Wälder! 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 Spät! Und wir machen jetzt wieder, los! Foul, los! Die Hände! Johnny, Johnny! Johnny, Johnny! Johnny, Johnny! Johnny, Johnny! Johnny, Johnny! Donny Benz Und die Freude an den faced Donny, Donny, Donny Donny, Donny Donny Benz Donny, Donny Donny, Donny Donny Donny, Donny Eke Hölz, лишوتEN Eke Hölz éٰ holesEN Imo Er amiskei Nun Der größte Uhrenbock, den ich begegnet bin, das ist Peter Maffei, die alte Moräne. Der hat mir auch nie geglaubt, das habe ich im 1923 im Schützengrab geschrieben. Und deshalb frage ich ganz kurz, wo sind denn die betrunkenen Ladies? Oh, Männer gehen mal Gas, die sind überhaupt noch nicht besoffen. Wo sind denn die besoffenen Männer? Okay, ich weiß, was er in Bremen zieht, Achtung, wo sind meine Berufsalkoholiker? Wir machen das Licht aus, wir nehmen uns in den Arm und züngeln zu, ich wollte nie...